Moin, ich bin den Adrian Oth und ich bin Erdbeerforscher am ECGS. Ich beschäftige mich den ganzen Tag mit etwas, was ich zum Glück noch nie modellieren musste. Was schafft ihr dann den ganzen Tag? Ich beschäftige mich den ganzen Tag damit, für die Bodenbewegung von Erdbeben zu erforschen. Dabei interessiert mich surtout, was eben bei einem Erdbeben genau an der Erde geschieht. Zum Beispiel, wie viel Energie von seinem Erdbeben freigesetzt wird. Wir wissen mittlerweile, dass das ganz schön viel kann sein, aber wie viel ist es wirklich? Und eben noch Bodenbewegungen, die so ein Erdbeben verursacht. Und wir benutzen dafür Daten zu Mengen von vergangenen Erdbeben, die auch heute zum Teil zu Lützeburg abgezeichnet gehen. Zum Beispiel haben wir die Japan-Erdbeben 2011 auch zu Lützeburg abgezeichnet. Und wir benutzen einfach Computersimulationen, zum Beispiel, wie sich das Wellefeld von einem Erdbeben, das generiert wird, ausbreitet, wie zum Beispiel zu Istanbul. Was ist das Ziel von Ihrer Forschung? Mein Ziel ist zunächst mal, besser zu verstehen, was eigentlich wirklich bei einem Erdbeben geschieht, weil darüber wissen wir noch immer viel mehr, wie wir gerne wissen gehen. Mein Ziel ist aber auch dann zu verstehen, wie die Bodenbewegung vom Erdbeben entsteht und was für Faktoren die Bodenbewegung können verstärken oder eben noch nicht verstärken. Aber wenn wir die Faktoren besser verstehen, dann können wir zum einen als Infrastruktur, als Häuser, als Brücken, als Tunnelen besser bauen, sodass ein Erdbeben besser können aushalten. Und zum anderen können wir auch Freiwarnsysteme entwickeln, die Erdbeben schnellstmöglich messen und Stärke davon bestimmen. Und da können wir eben Maßnahmen ergreifen, wie zum Beispiel, dass wir die Luten auf Rot stellen, dass kein Auto mehr Brücke fahren oder eben noch die Gas aus den Leitungen aufstellen, für Todesopfer bei so einem Erdbeben so gering wie möglich zu halten und Schäden zu minimieren. Was macht euch am meisten Spaß und was nervt euch am meisten? Am meisten Spaß an meiner Arbeit möchte man, dass es einfach aufwissungsreich ist, dass ich sowohl am Computer arbeiten kann, ich programmieren relativ viel, da schreibe ich meine Programme, ich mache meine Simulationen, es andere, die ich arbeite im Terrain, ich gehe Stunden sammeln, für die dann auch können zu benutzen. Und das ist im Prinzip kein Tag für den anderen. Da das sagt, die mir am meisten Spaß macht. Was natürlich am meisten nervt, dass für einen anderen Beruf die administrative Hürden, die Heinz zu begehen, und dass ich noch öfters mal dann Wochen damit verbringt, Rapporten zu schreiben, worüber ich nicht immer wirklich Lust habe. Muss ich als Wissenschaftler verrückt sein? Als Wissenschaftler muss ich wahrscheinlich schon ein bisschen verrückt sein, weil wie gibt es das freiwillig auf Vulkane in Afrika gehen, für da Messungen zu machen, wie die Vibrationen sind, die die Vulkane verursacht. Oder eben noch, wie gibt es sich das komisch, komplex mathematische Modelle ausdenken, für die Reibung bei einer Verwerfung am Erdinneren zu beschreiben. Und wenn ich dann ein bisschen ein Motorrad schürt, dann gebe ich das wahrscheinlich sowieso nicht machen.